Ja? Die stabilisieren wir jetzt mal richtig. So. So Leute, wir haben da einen Indego 800. Und den tun wir jetzt einmal warten. Das versuchen wir den auszubauen. Weil ich möchte jetzt unbedingt bis zum Akku vorkommen. Weil ich will die Zellen tauschen. So, schau, die liegt da eine. Alles zusammen. Hast du eine Schachtel? Nimm einen Kübel, nimm einen Kübel. Welchen Kübel? Da hast du den weißen gleich. Nimm den gleich. Da jetzt nehmen wir, Ja, so ist. Und alles rein da. nehmen wir einen sauberen Kübel und haben wir uns an. Ja. Wenn das Teil rein. versagt, dann machen wir das so. Ja. Und gleich aufschauen. Warte mal drücken. Die Pizza hat da. Super. Jetzt braucht den Bit in Sechskant, oder wie der heißt? Ja, Sechskant-Bit. So, das Ding ist. Ein bisschen was hat er ja. Ein bisschen Werkzeug. Fangst schon wieder an. Viel hat er nicht. Aber ja, was er halt daheim gehabt hat. Nix mit einem Fangst schon wieder. So. Geht gut. Sehr gut, ich habe schon was. Ist schon irgendwo was nachgegeben. So, andere Seite. Ja, das fällt da oben. Ja, so, jetzt macht es richtig, ja. So, dann sieht man das. So, ja. Und die andere Seite. Nur nicht drüber rumpeln. Nein, siehst du. Schau da mal rein. Siehst du? Wie es rumpelt, einmal rumpelt ja hin. Der Dreck. Das wissen wir. Da drüben hängt er bei dir. Warte, Irgendwo. warte. Nee, tu nichts. Ich warte noch, bis du kommst. Da ist sehr viel Dreck. Dann gib mir mal. Das ist nur der Dreck. So. Ja? Geht schon. Vorhin hängt da noch was. Vorne. Da ist auch noch was. Schau Schau. mal. Warte. Kabel. Da ist ein Kabel. Das ist ein Kabel. Schauen wir mal das Kabel zuerst. Da ist das Kabel. Da. Da haben wir ein Kabel. Hast du schon unten? Da ist der Stecker. Ah, da ist er. Sieht man den Stecker. Warte, gib her. Warte, nein, warte. Ich schau da und da rein. Klick. Nicht so. Nein, sei ja ruhig. Nur mal. Ja? Jetzt ist er. Jetzt was. Ja, so gemacht. Kabel geschlossen. Aber da vorne ist Jetzt noch mal was. schauen, wo wir drin stecken. Da ist da irgendwo. Da muss was sein. Da ist irgendwas. Vielleicht das Graue. Schau da. Da ist was. Da ist was. Aha. Okay, das heißt, wir müssen das da abgeben. Ja, eben. Aber wir. Das müssen wir abnehmen. Aha, da geht schon was. Das wir wieder voll. Was ist das? So, da ist ein Schraubenzieher. Nur nichts hinmachen. Gib mir mal. Weiß nicht. Hast du einen? So, einmal. Aha. Zweimal. Ja. Mhm. So, das wird da drückt. Mhm. Und was noch? Da. Das ist nur so ein Nippel. Mit eingesteckt hier. Ja, das kann. Dann schauen wir, was da ist. Da haben wir 2 Schrauben. Ja, da. Wieder mit den Bit. Und wieder den Kühl rein. Oh, Loba. Ja, machen wir das. aha, da hast du schon. Da haben wir 10er Schraubel. Ein Zehnerschrauber. Ja. Das müssen wir rausgehen da. Oder los einfach. Lassen wir es einfach. Fall ist so. Ich alles mit Bit. Natürlich. Ist sie schon. Du hast die Bälle schon. Ja, die geht in die Ruhe. Heben wir es einfach auf, dann kriegen wir sie gleich nicht. Ne? Ja, ist schon weg. So. Ich lieg noch drauf. Oh! Das du ja noch da gemacht. Hast du die Beilage geschmissen jetzt da? Die hast du da weggeschmissen. Gut. Ausseh, Dreck ausseh. Jetzt haben wir mal das. Ja, mit dem. Ja, mein Besen. Nimm den gleich da oder den. Nur Besen.
Wollen wir es nicht ausblasen? Mit dem. Ah, du machst so viel Rumdreck. Warte, außer weiter. Hey. Ha? Was? Warte ein bisschen, warte. So sehen es aber die Leute nicht, wenn wir es putzen. Sag ja. Nein, warte, tu mal Pause machen. Da, schau. Oder? Ach So. Du hast noch einen Schaden. Ja, stell ihn da ein. In den Kübel. Ja, geh weg. Jawohl. Da. Ja, viel zu Bin viel. schon weg. Geht nicht weg. Eine Spule. Pressluft. Sicher Pressluft. Pressluft. Was haben wir? Was hast du denn da? Ein Messer. So. Gib mir ein Messer. So. Ne, gute. Wo ich mich block. Naja, Pressluft muss man ein bisschen nehmen, weil sonst können wir ja nicht zu den Schrauben vorkommen. Warte. Aber die geht gar nicht. Warum geht das nicht? Weil der Zentrale, der hat davor noch einen Hahn, den musst du aufmachen. Siehst du? Der hat. Das ist russisch. Das ist russisch. Das ist ja russisch. Das ist nicht so schlecht. Aber so verliert er eben keine Luft. Ja, meiner verliert Luft. Und wenn du so einen Hahn einbaust, dann verliert er keine. Warte. Das ist jetzt wenig. Da haben wir das ein bisschen weg, weil sonst vertrauen wir das nicht. Aber den Schlag, was ich gekriegt habe, ist ja auch scheiße. Aber ist ja wurscht. Ich brauche mich nicht Willst du einen besseren? Nichts will. Brauchen wir einen besseren? Nichts will nicht. Gut. Das mag ich nicht. Gib mal kurz. Da mal ein bisschen reinigen. Das ist das. Wie? Nein, das ist groß. Nein, das ist jetzt ein größerer. Dann kriegst du den haben wir eh. Das ist klar. Du hast nicht alle Bits. Ja, Du hast ihn gar nicht. hat er nicht. Na, schauen wir, ob was mit dem geht. Wenn nicht, dann muss ich noch einen größeren suchen. Der ist nicht. Nein, mit dem geht's nicht. Da muss ich einen größeren suchen. Hast du einen hinten? Warte, der geht. Ja, Die Gelb, der geht über den 20er. Oder 30er. Nein, das ist der 20er. Der 30er geht da her. Ui. Bist du der, nicht? der Verkehrt wird der will Ding. nicht. Hä? Ja, aber verkehrt. Warte kurz. Ich bin ja kein so. Sehr gut macht das der Opa. Ja, sicher. Der kann es halt noch mit der Hand. Der kann das ja noch mit der Hand. Ich kann es ja nur mit dem. Mit dem Drahter. Die sind die neureichen Burschen. So, Messer sind jetzt da draußen. Dann brauchst du Die nicht. Frage ist jetzt nur, da ich jetzt nicht so viel Werkzeug dabei habe, Jetzt, wenn man das Teil aufkriegt. was ist? Jetzt müssen wir aber lösen auch. Den Bit, wo hast du den Bit jetzt da? Ich habe den Bit, aber warte kurz. Was machst Versuchen wir es mit der du? Kneifzange. Du kommst ja nicht rein. Nein, ich meine Bit. Bit fange ich mit der Kneifzange. Ach so. Ja, und dann. Und anders geht er da nicht. Mit dem geht er nicht, meinst du? Mit der Kneifzange. Ja, probier mal. Ja, Haltest du das? ja, sicher. Dann schauen wir mal zu oder auf. Versuchen wir mal zu machen. Das ist zu. Jetzt mach auf. Jetzt kannst du aufmachen. Das ist zu. Mhm. Geht nicht mit zu. Probieren wir auf. Aber probier noch mal. Geht er nicht? Ich gebe die Zangen noch. Ja, da muss man es mit dem Werkzeug machen. Probieren wir es so. Halte mal fest. Ja. Ist schon. Ist schon geschehen. Aha.
Ein bisschen Öl einmal. Aber Sprich ich glaube, das rein. geht nach links. Auf geht er nach links. Na, da brauchst du auch Kraft. Du musst ein bisschen Öl rein. Ja. Endlich hat er. So. Das ist. Bist du deppert? Wie halten das da? So, Aha. da haben wir die Scheiben. Gut, dann können wir das da aufmachen, weil das eh kaputt ist. Das willst du richten. Ja, das können wir dann gleich richten. Ja. Das kannst du gleich machen jetzt. Das Material Nein, aber ich muss sowieso den Akku ausbauen. Also. Das wird lang dauern, bis der wieder fährt. Ja, ja. Das frühestens Da geht der nächste kleine Woche. Bit. Wenn überhaupt. Der, Ja. der ist schon. Geht super gut. So, Das geht noch nicht, weil die sind die Viere auch noch da. na so, Das schon. nehmen Sie das auch mit. Ja, das wird so gehen. Jetzt glaube ich, hat schon was bewegt. So, die inneren sind Aber nur Solche. die Platten hat sich bewegt. Mit dein Bolzen da. Wieso geht das nicht auf? Das muss man mal aufgehen. Normal schon. Ah, ich sehe schon. Das sind Zähne. Das sind Zähne. Aha, Das heißt, die ist nur verzahnt. verzahnt. Jetzt aber? Das ist noch einer. Zweimal. Aha, ja. Dreimal. Und da geht's auch. Du ist nicht so deppert. Da ist. Die ist nur verzahnt, da auf diese Zähne. Warte mal. Da sind so schon Zähnchen. Auf die ist sie hinein Das ist verzahnt. ganz klar da. Das kleine, Ja, blass einmal weg. weg mit dem Plattel. Jetzt schon, blass einmal. Gut ist. Wird aber nicht. Jetzt haben wir leider den Motor runtergehauen. Hat das runtergefallen? Den werden wir gleich wieder aufstellen. aufholen und gleich wieder rausschlafen. Dann brauchst du das Plattel nehmen und aufschauen. Was ist, wenn wir Holz unter reinstellen? Kollege. Ja, das Plattel müsste es drauf gehen. Das habe ich dort reingeschmissen. Da hast du in der Hand. So gehört es. Genau so. Ich halte das. Ah, hast du schon? Ja, jetzt schon. Den will. Mehr Platz kann ich da nicht geben. Ja. Da drückt die Uhr. Ja. Halt schon andere. Anders. Ja, siehst, wenn du das nicht kannst, wenn du nicht weißt, musst du einmal probieren. Ne? Ja, dann müssen wir es So, passt. bei den Zuschauern entschuldigen, weil das unser erstes Mal ist und da wissen wir jetzt Ja. nicht ganz genau, wo das gehört. Ja. Umdrehen den. Jetzt Und Da oben. da ist die Batterie drin. eigenermaßen gereinigt Aber den muss jetzt auf. Hast du Ah. aufgemacht, hast du ihn schon? und dann machen wir ihn jetzt auf. Nein, den muss nicht auf. Mit dem. Jetzt geben wir alles. Jetzt schauen wir gleich, ob wir eine neue Dichtung brauchen. Ja, sicher. Ja, das nicht. Ob wir da irgendwas Muss ich irgendwas. Ja, der wird. herausfinden können. Vielleicht hat man selber schon Ich habe Scheiße schon eine Woche lang mittlerweile gesucht, ob man da irgendwelche Teile für den Bosch findet. gemacht. Ach so, Aber ich finde nichts. ist nichts. Im Internet. Der Bosch, der hat das nicht gern, wie seine Teile weiterverkauft. Bosch kriegst du So alles.
Nochmal. Hä? Ich habe nichts gefunden im Internet dabei. So, jetzt haben wir das offen. Und das schaut dann so aus drinnen. Scheiße. Naja, scheiße. Sieht Da man's? musst du mal. Sieht man ja eh, wie schön das ausschaut, oder? Warte mal. Also, wo gehst du denn hin? So schaut der drinnen aus. Wenn man den nicht wartet, Was dann ist schaut das das nicht? super aus. Tust du nicht? Nicht? Bloß mal ab. Und das, was ihr da seht, ist eine Saison. Die ist 3 Jahre alt, war schon zweimal beim Waschservice und schon so schaut er aus. Die nicht gemacht. Ja, den muss ich machen. Nur noch 15. So schaut sie. Ja, es sind farblich gleich. Schwarz, schwarz, rot. Lässt du nur aufheben. Dann kann man den an die Seite stellen. Da haben wir auch einen Stecker. Das ist ja ein Stecker. Ja, so ein Stecker. So. Ja, brauchen wir raus. So, und das ist der Akku. Und zu dem wollen wir hin. Und da kannst du jetzt zum Batterieteil dazu. Wenn du willst. Zum Batterieteil. Der ist da drinnen, verpackt. Nein, Batterie ist da. Das ist alles die Elektronik. Wo ist die Batterie? Da, die schwarze Kasten drinnen. Ah, der schwarze Kasten ist Batterie. Ja. Was ist das da? Das kleine Klumpert da. Eine kleine ist nicht, das ist ja groß. Nee, ist eh gut. Das ist das. Das ist der Akku. So, schauen wir mal. Den brauchen wir auf jeden Fall. Schau nur, schau nur. So, wenn ihr wissen wollt, was da drauf steht, Ja, oh, machen wir ein kurzes Zeichen da. Was das für ein Typ ist. So, ist ja gar nichts dran. na, was hast du erwartet? Ist gar nicht viel drin. Das ist nur das Bosch-Geheimnis. So, Jetzt nimmst du den Akku raus. ja, nehme ich den mit und dann tue ich da mal die Zellen tauschen, weil er kann nur noch mehr